Liebe Geschwister, liebe Chorsänger, heute ein Lied aus unserem New Apostolic Church-Hymner. Es ist die Nummer 332, O Happy Day. Das Lied ist vierstimmig, aber dazwischen verwende ich überall kein Solor-Register. Ich spiele es hier in der Kirche in Salzburg ein. O Happy Day. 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 aus Salzburg. Einde gute Woche. Servus.